Also wenn wir Wir jetzt müssen ernst oder wenn wir das Das Volk. Ah. Ja, ah. Invalidenversicherung. Auch schon beantragt, oder? Nein. Also wenn die mal meine Comedy-Show sehen, dann geben sie mir definitiv Zuspruch. Ich habe keine Ahnung. Das ist der Original. Also Original. Oh. Hamza Reier, seit wie vielen Jahren hast du den Schweizer Pass? Seit ich 13 bin, das heisst 20 Jahre. Hast du nicht müssen Einbürgerungstest machen in dem Fall? Nein, meine Mutter hat geheiratet. Gut gemacht, dann holen wir das jetzt nach. Ja. Welche Sportart wird offiziell nur in der Schweiz ausgeübt? Schwingen, Skifahren oder Bergradfahren? Schwingen. Schwingen. Gut, Schwingen weiss ich, wird in Senegal gemacht im Fall. Also wenn es das ist und also Senegal tut Schwingen effektiv. Offiziell? Ja, dann sagen wir halt Schwingen, aber ich bin in Senegal gewesen und die tun wirklich auch Schwingen. Tatsächlich? Mhm. Das sieht sicher lustig aus. Nein, das sind Brücken, die das dort unten machen, im Fall, das kann er sagen. Ja, warte, sag das noch nicht. Das Wort darf man nicht sagen. Was? Sag nochmal den letzten. Das ist ein Trick. Bergradrennfahren. Bergradrennfahren? Schwingen. Hast du es auch herausgefunden? Schwingen. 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 Wer ist die oberste politische Instanz in der Schweiz? Parlament, Bundesrat oder Volk? Parlament, Bundesrat oder Volk? Ja, sollen wir es jetzt theoretisch anschauen? Bundesrat. Ich würde sagen, der Bundesrat. Wer am meisten zu sagen hat, oder was? Ja, Volk. Schon? Okay. Es ist Parlament. Volk. Nein, die oberste Instanz ist das Parlament. Weil Ja, ist das Volk souverän. entscheidet ganz am Schluss. Nein, wenn sie ein Gesetz machen, das Parlament. Ja, tritt das in Kraft. Theoretisch kann das Volk noch etwas machen. Eben, ja. Darum, das Volk hat Ist das so? Volk. Ja. Es ist das Volk. Ja! Das genau gewusst. Was genau gewusst. Unter Cholera wird in der Schweiz nicht nur eine Krankheit verstanden. Was ist Cholera auch noch? Ein Walliser Traditionsgericht, ein Luzerner Männerchor oder ein Thurgauer Most? Es ist, glaube ich, die Frau und der Herr Cholerau. Wow! Nicht? Sag's mal so. Nicht in Wollerau. Boah, das geht jetzt ganz weit. Was? Nein, für mich ist ja. Noch nie gehört, ich tippe auf A. Ich tue raten, ich sag Wallis. Nein, ich hätte gesagt Walliser, Walliser Most. Walliser Traditionsgericht. Ist richtig. Seit wann haben Frauen das Stimm- und Wahlrecht in der Schweiz? 1977, 1971 oder 1917? Ich glaube erst wirklich 1977. Also es ist nicht 1917, es ist wirklich sehr spät. 1971 oder 1977, sage ich 1977. 77 ist doch Appenzell. Oder ist es ganz Schweiz gewesen? 1977. 71, ja. Oh nein, sehr gut, nein, ist richtig, ja. 17. 71. Welches ist der höchste Berggipfel von der Schweiz? Dufourspitze, Matterhorn oder Lyskamm? Dufourspitze ist doch nur halb in der Schweiz, soviel ich weiß. Dufourspitze. Dufourspitze. Welches ist der höchste Berggipfel von der Schweiz? Pointe Dufour. Dufourspitze ist richtig. Welches ist der höchste Bergipfel in der Schweiz? Dufourspitze. Dufourspitze, das hat mir vorher der Gabirano gesagt. Welches ist die Rolle vom Landammann im Kanton? Er präsidiert die kantonale Regierung, er leitet die Agrarkommission oder er ist Präsident vom Grossen Rat? Ich weiß nicht, was ein Land was ist. Ich weiß nicht, was es ist. Wieso willst du, dass man mich ausschafft? Wieso? Ich weiß es nicht. Ich mag dich ja eigentlich noch. Keine Ahnung, ich muss wirklich raten. Ah! Ich würde sagen, das Erste. Ah! Ich weiß es nicht. Ah! Das ist der, wo, nein, das Okay. ist der, der amigs bei der Stimme immer muss sagen, wählt jemand. Und das gibt es ja nur irgendwie in Appenzell, in Graubünden. Und Glarus. Ah! Ratpräsident. C. Er präsidiert die kantonale Regierung. Ja! Ihr habt es falsch gehabt. Ja! Ist es das schon gewesen? Muss ich das gerade suchen und sagen, ich habe dich verdient, ich habe dich verdient. Aber du hast also brilliert. Brilliert? Im Gegensatz zu anderen, die wir jetzt nicht wollen, namentlich erwähnen, aber hinter der Kamera sind. Möchtest du noch etwas den jungen Zuschauern zum Thema Bildung sagen? Ah!